Ich heiße Cherie und mein Leben schrie nach Veränderung. Das sieht grausam aus. Gut. Irgendwann traf ich Joan. Ich bin Joan Jett, ich will eine reine Mädchenband auch machen. Joan und ich... Wir lieben deinen Look. Wir möchten, dass du Teil der Rock'n'Roll-Geschichte wirst. ...haben geschafft, was uns niemand zugetraut hätte. Jede neue Band denkt, sie kommt groß raus. Tut mir leid, dass ich nicht für den Rest meiner Tage Burger braten möchte. Die Leute hielten uns für abgrundtief verdorben. Mach das mal auf die Bürgstücke. Sollen sie doch reden. Was ist das? Jedenfalls kein Baby-Shampoo. Wir sollten Rock'n'Roll-Geschichte schreiben. Wir haben es geschafft. Mercury Records. Wir haben einen Deal? Wir haben einen Deal. Die Runaways ist vielleicht die einzige Band der Welt, die das Erbe der Beatles antreten kann. Ich muss Zeit mit meiner Familie verbringen. Deine Familie? Sind wir nicht deine beschissene Familie? Wir waren die ersten Mädchen, die gerockt haben. Und es gab nur einen Weg, das zu tun. So wie wir es für richtig hielten.